Hallo Leute und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Transistor. Ja, es sind schon länger keine Videos mehr gekommen. Ich muss jetzt erst noch kurz erzählen, weil ich habe Abschlussprüfungen und ja, YouTube ist noch ein Hobby, von dem her hat das ein bisschen darunter gelitten, aber im Moment habe ich noch eine Woche frei, vor die mündlichen kommen, und ich habe gedacht, nimmst doch einfach wieder einmal auf. Wir haben das letzte Mal aufgehört, weil ja, wie ausgestorben. Das heißt schon, dass irgendwas kommen wird, weil es ist nie irgendwas ausgestorben in diesem Spiel. Was ich herausgefunden habe, wo ich die Steuerung angeschaut habe von dem Spiel, ist, dass wir ein Lied können summen. Neben Aufblühen, was ich immer nicht genau weiß, wieso das so heißt, können wir mit dem linken, was ist Trigger, glaube, also R1, L1 auf dem PS3 Controller, können wir ein schönes Lied summen. Ja, ich glaube, da langt. Wir haben irgendwie festgestellt, dass sie ihre Stimme nicht mehr hat und summen kann sie aber trotzdem noch, was sehr interessant ist. Ich würde sagen, in dem Rätsel gehen wir jetzt mal auf die Schliche und ich wette, da kommt irgendwas. Das muss fast. Da haben wir schon mal ein Moor. Da haben wir noch mehr Moore. Recht cool. Verarbeitet 84%. Einstellung geduldig. Okay. A ist das, glaube ich, oder? Where'd everybody go? Well, we're gonna get you out of here. He says the process wiped him out. Oh. He's too far gone. Was ist mir eine neue Fähigkeit bekommen oder haben wir einfach Dings aufgesammelt? Haben wir irgendwas im Inventar oder so? Ah, das kann man ja nur mal aufrufen, wenn man so eine komische Station hat. Stimmt. Was ich übrigens auch noch muss sagen, da habe ich vorhin ja gesehen, wo ich die Lautstärke ein bisschen abgestellt habe. Die Einstellungen von dem Spiel sind einfach wirklich cool gemacht. Also zuerst mal, es läuft flüssig, das hat man nicht bei allen Spielen, wenn man so mit Controller spielt. Und die Spielsteuerung ist einfach mal so schön übersichtlich. Ja, aber das habe ich nur so mal so anmerken, ohne da jetzt so voll Fanboy-mäßig über den Kopf. Ich weiß ja nicht, ob, was ist schon der Turn? Turn? Dark Turn. Oh Gott. Sie haben mir gemerkt, das ist schon länger. Doppelte Feuerkraft. Super. Da brauche ich jetzt gar nicht. Cheerleader. Ich habe irgendwie das Gefühl, das ist ein Healer. Ah nein, das macht das Schutzschild. Super. Machen wir da am gescheitsten. Machen wir zuerst mal X und dann so voll B. Ist der A oder B? Ich glaub, das ist A. Bei mir ist einer, der macht 150. Und B macht ein bisschen mehr. Und zwar auch noch beim anderen. Ich würde sagen, machen wir nochmal B, so vielleicht. Oder vielleicht machen wir auch A, für eure Kombo und so. Wir schauen einfach in die falsche Richtung, okay. A. Und vielleicht noch ein bisschen X. Damit alle ein bisschen was davon haben. Gut, können wir eigentlich noch mehr? Wir können noch mehr, machen wir noch X. Was? Okay, ich würde sagen, das führen wir mal aus, oder wieder rauskommt. Ja. Würde ich. Oh. So. Wir sind gescheit und machen mal was. Chile bietet einem Ziel umfassenden Schutz, das heißt wohl, wir können gar nichts machen. Und Young Lady 2.0 ist auch noch super, dass die sich weiterentwickelt hat. Dann tun wir mal einmal X auf die hier. Vielleicht noch ein B auf der hier, damit er endlich ganz kaputt ist. Ah, kann keinem Verbündeten schaden. Hey, Moment, wenn ich das Ding als Verbündete habe, tut das denn echt mich beschützen? Was ist das für ein Gedanke? Vielleicht wollen wir nicht A, sondern B. Zack. Und einmal auf das Ding da. Zack. Und ausführen. Wow. Okay, also wir können es immerhin in Schutzhaft. Dingsbums, whatever. Ah Mann, ich vergesse immer, dass ja auf der rechten Seite der Turn-Ding. 500! 500 Lebenspunkte! Willst du mich verarschen? Okay. Machen wir einfach Attacke, Spamming. Quasi, oh. Aua. Ausweichen. Und es gibt Aua. Wo ist unser Leben dort unten? Könnte irgendwie knapp werden. Ein Kollege von mir hat gesagt, ich soll doch mal ausprobieren, ob man auch so einfach so angreifen kann. Das geht schon. Ist vielleicht gar keine so schlechte Idee und Turn nur zu benutzen, wenn es nötig ist. Ja, hör mal auf. Ist gut. Gut. Ja. Still kicking, huh? Sicher. So, den haben wir auch kaputt. Gegen dich möchte ich jetzt ehrlich gesagt nicht wirklich antreten. So. Aua. Aua. Jetzt ist mir der noch kaputt schlimm. Quasi kein. Was ist jetzt du? Du beschützt einfach irgendwas, oder was? Du bist ja. Ist klar! Aber ich habe nichts dagegen, dass du die Young Lady nicht beschützt, aber what the fuck? Auch schon mal was für Strategie gehört, wir können beide platt, wenn der geht. Ich mache immer der platt. Der auch noch. Und los. Tot. Und tot. Ja, super, das geht beides und so. Nein, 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 nein. Fuck. Ja, get behind something. Du hast einfacher gesagt als gemacht, hä? Schadenzelle 2.0. Also, nein, wir machen das gescheiter. Wir sind da so. Und auf das da hier. Vielleicht bewegst du dich in die Richtung, wo ich denke, dass du tust. Wir gehen mal da hin und dann der hier noch angreifen. Das geht sicher gäbig. Fuck. Ich können wir nicht durch. Aber wir können sicher so. Dann da nochmal. Ah, geil. So. Vielleicht läuft der ganz rechts dort, läuft vielleicht auch noch rein. Aber wir können nicht so weit. Wieso können wir nicht so weit? Ich bin ja so ganz uncool. Machen wir halt einen mit B. Hoffentlich trifft der. Das ist ja immer das Problem mit diesen Schadenzellen. Aber jetzt müssen wir mal schauen. Wir sind aber. Wow. Jetzt sind wir zu krass dran. Da sind wir aua. Ich finde dich uncool. Wirklich sehr uncool. Gehen wir zuerst mal kurz zurück. B. Tot. Gut. Dann B auf dich. Tot. Und vielleicht noch X. Just because I can. Gut, du bist einfach mein Kollege. Ah! Okay. Du bewegst dich nicht, das ist gut. Mach jetzt erstmal dich platt. So. Und dich kann ich so platt machen, das ist okay. Dich. Also wir müssen ja, jetzt kann noch. Willst du mich verarschen? Kann ich die nur so platt machen, oder was? Kopfdecker noch. Einfach Trotzdem die Zeit ein bisschen überbrücken. Ich weiß nicht, ob das jetzt alles weggemacht. Nein, gut. Und dann auf den. Weil es braucht ein Zeitchen, bis das Feld quasi kaputt ist oder auch nicht. Gut. Wir haben es geschafft. I think I know where everyone went. Okay. Ich hätte gerne das Level up gehabt, aber egal. Jetzt tun wir mal da kurz. A. Ich glaube, das ist das da, ja. Zur Deinstallation Funktionen X drücken. Okay. Wir haben die paar Funktionen da. Und wir haben das da hier, das da hier, das da hier und das ausgerüstet und die haben wir drauf tun. Ich glaube, das ist eine gute Kombination mit dem Spark und dem Switch. Aber das Bounce ist eigentlich auch gut. Gute Kombination. Mal schauen, was das ist. Durchdringt Ziele auf enorm große Entfernung. Beschleunigt die meisten Funktionen, erhöht die Geschwindigkeit und Reichweite. Und das ist. Ich glaube, wir lassen da bis so vorläufig einmal. They left the lights on. Das ist schön. Sollen wir echt da durch? Geplante Show 48. Werbematerialien. A drücken. We never missed a show. Ich habe noch nie eine Show von mir selber mir entgohlen. Klingt logisch. Wow. Ich denke, was passiert. Ich glaube, da gehen wir weiter, dann kann ich besser nochmal zurück. Ich weiß halt nicht, wo weiter ist, weil es kann sein, dass man einfach irgendwas verpasst. Wieso kann ich gar nicht ab? Gehen wir mal da rein zum Kartenverkauf. A terminal. What's the good word? Ich glaube nicht, dass es so viele gute Nachrichten gibt. Hey, you made headlines. Vorfall im Empty Set. Eilmeldung. Die beliebte Open Air Location in Goldwalk ist evakuiert worden. Gepostet, bla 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 bla, alles anzeigen. Kurznachrichten. Not a Gestern word about Nacht. the Camerata. Trying to keep everyone calm. Danke für was auch immer das für eine Info war. Kurznachrichten. Gestern Nacht erhielt der OVC gegen 1:17 Uhr, nachdem alle Live-Auftritte planmäßig geendet hatten, mehrere voneinander unabhängige Berichte über verdächtige Aktivitäten im renommierten Konzertpavillon. Die Behörden prüfen noch Berichte, wonach mindestens zwei Personen schwer verletzt wurden. Eine davon ist möglicherweise Red, der Hauptact des Abends. Mehr dazu in Kürze. Poste mal einen Kommentar. Maybe they'll post a correction. Ja, immer noch hier, keine Sorge. Ja, bloß wie wir hier sind. Wir sind stimmelos, haben ein sprechendes Schwert, das aussieht wie ein Memory Stick. Komischer, futuristischer Memory Stick. Let's have a look downstairs. Was mir auch noch aufgefallen ist, es könnte sein, dass die Schatten, die wir hier sehen, dass das andere Spieler sind. Also ich weiß es nicht, aber ich kann mir nicht vorstellen, dass komische NPCs so rumlaufen, wie die es machen. Wieso hat es so schön so? Das ist doch genau das Gleiche wie da vorne. Das brauche ich nicht. Gotta be Come a on. meter somewhere. Spur. Haben wir das Terminal. Show im kommenden Monat. Ja, und wir können trotzdem abstimmen. Jetzt bleibt nur noch die Finalrunde, um den Hauptact für den nächsten Monat in der heißesten Location von Cloudbank zu ermitteln. Die sensationelle Red. Facsimile's finally gonna catch a break. Vielleicht. Die sensationelle Red gegen Simile. Smile. Hä? Den heißesten Act von Downtown. Wer wird sich durchsetzen? Sie entscheiden. Ich weiß ja nicht, hätte man da überhaupt eine Wahl? Also abgesehen davon, dass ich den Typ, der da singt, scheinbar nicht kenne, oder die Typin. Ich nehme einfach mal Dread, einfach schon wegen dem Namen. Vielen Dank für Ihre Stimmergebnisse. Yeah, 70. if only. Schön wär's, schön Let's get back wär's. to it. Ja, wir werden weitermachen. Aber erst in der nächsten Folge. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Und wir werden uns hinter der Rotvorhang begeben und sehen uns gesehen. Tschüss.